Hallo miteinander und herzlich willkommen zu Let's Play Minecraft. Ich wollte zuerst das Let's Show machen, habe mich dann gleich wieder umentschlossen. Das Let's Show aus dem Grund, wir haben am Sonntag extrem viel gebaut und ich bin jetzt da gerade am Bräteln. Ich nutze die Zeit, um rasch etwas zu zeigen. Oder auch nicht. Weil das Minenwägeli fährt gerade ohne mich ab, das ist immer lässig. Egal, ich habe sowieso noch Schienen dabei, um da etwas zu flicken, was ein Creeper kaputt gemacht hat. Ah nein, Lava war es gewesen. Ja, ich und der Mori. Und eine kurze Zeit auch der Green Ray, aber er ist dann kurz darauf wieder gegangen. Wir haben huere Gas gegeben. Recht fleissige Leute gewesen. So. Und ups. Ah, seht ihr mal so. Jetzt sehen wir leider nichts mehr. Aber fahren wir mal zu mir rauf. Hier hat so einen Wasserfall, da sehen wir schon das erste kleine. Also viel mehr ist es noch nicht. Und Abschneideberg, yeah! Tch. So. Da habe ich gestern einfach mal den Berg ein bisschen gesprengt so. Und so ist dann die Form ungefähr entstanden. Ich habe dann grad, also da ist wirklich auch, sind ein bisschen Cleanstone sind da übrig geblieben und da hat es ein Loch gehabt und so. Und das habe ich dann einfach so ein bisschen genutzt grad. Da kommt dann noch eine Eisenbahn herüber, ist aber noch nicht funktionstüchtig. Und ja, er hat mich auf die Idee gebracht, der Mori, dass ich da auch so eine Burg mache. Er ist schon ein bisschen länger dran, wie man sieht. Er ist schon ein bisschen weiter. Ich habe gerade mal erst mein Wachhaus gemacht da. Meinen ersten Turm so, zum Grenzen verteidigen. Da auf dem Zwischenstock kann man dann auch noch raus. Ich weiss auch noch nicht, irgendetwas kommt dann da schon noch her. Da sehen wir unser Rückportal. So. Die Brücke hat vor allem auch der Mori designt, sag ich mal, und das Wasser war dann noch meine Idee gewesen. So ein bisschen Eintüpfchen, da kommt dasselbe, aber ich glaub mit Lava. Wird dann noch recht schwierig, aber ich glaub, das sollte schon möglich sein. Und da eben auch erst grad gesprengt und total in der Rohfassung, also noch gar nichts vorhanden. Ausser da habe ich mal Platten hergezogen. Ich weiss noch nicht, was ich mache mit dieser Platte. Auf jeden Fall sollte es dann da noch einen Stegen runtergeben. Da habe ich gestern aufgehört. Ich bin zwei, drei Mal runtergetatscht, habe alles verloren, bin gestorben und das hat mich dann angeschissen, ich habe abgestellt. Darum auch Level 1, also das mit den Pilzhäuschen, Leute, das wird noch. Es wird noch ein Zeitchen gehen. Ja. Haben wir noch rasch rüber? Ja, ich möchte es eben eigentlich nicht wirklich zeigen, wenn er nicht rum ist. Schreibt doch in die Comments, ob ihr ihn wollt dabei habt, um das anzuschauen. Und sonst sehen wir es einfach nicht. Haha. Er hat jetzt seine Bahn auch schon recht aufgepimpt. Ich weiss nicht, ob ich meiner auch noch so ein Dach mache. Also, I don't know. Unten dort das Einzelteil lasse ich auf jeden Fall. Sehr wahrscheinlich kommt einfach noch das Glas weg. Da. Das lasse ich auf jeden Fall. Das sieht noch cool aus. Tch, mühsame Geschichte. Tadam. Das möchte ich auch noch rasch zeigen. Also wir könnten jetzt runterfahren bis wieder ins Lager runter von mir. Dasselbe geht eigentlich da noch. So. Ja, jetzt haben wir wahrscheinlich zu wenig Schwung. Mit genug Schwung kann man da dann umschalten. Und schaltet die Weichen rechtzeitig um und man kann durchfahren. Ich beweise es gerade rasch. Es muss jetzt gehen, weil ich sonst immer so versagt habe, aber da hat's geklappt. So. Dum dum. Schalter rum. Und Weichen stellen. So. Ja komm, fahren wir einfach rasch hoch. Das Problem ist, runter geht's nicht. Wir haben da noch keine Lösung gefunden. So, da sind wir auf seinem Bahnhof. Da könnte man gerade dann rauf in die Burg. Aber wie gesagt, das ist euch und ihm überlassen, ob wir das zusammen zeigen. Die Brücke hat halt alles überschwemmt, aber das ist egal. So, und jetzt seht ihr gerade unser Problem. Also man sollte von beiden Richtungen her können bestimmen. Ich habe zwar ein Video gefunden auf YouTube, wie das geht. Aber schaut jetzt da. Badum. Wir müssen da irgendeine andere Lösung finden. Ich weiss noch nicht, was. Da hat er gestern mit Lava rumgespielt und ich habe einfach das Wasser drüber geleert, um es retten. Da sollte dann eben die Lava. Oh, das muss noch eins runter haben. Da sollte dann die Lava reinkommen. Oder? Hä? I don't get it. Nein, es stimmt schon so. Das da wär's, ja. Hä? Oh nein. Das ist die erste Linie und da ist die zweite. Ah, ja, bin gespannt, wie das dann aussieht. Fiese Exitus-Falle da, Elandi. Ja, das wird dann das Problem. Ich würde es so machen. Weil, wenn es ins Wasser geht, wird es zu einem Stein und dann perlt es oben drüber, wird zu Stein, perlt oben drüber und wer weiß, was es dann alles in Brand setzt, oder? Uncool. So. Jetzt noch ganz kurz, das ist eigentlich, das haben wir vor allem am Sonntag gemacht. Plus, einfach noch ein bisschen gelevelt habe ich dort, aber das war eben für die Katze gewesen. Haben wir da noch was? So steckt in einem Bambus, das wird dann die Monster fallen. Und ja, wir stellen da die Idee vom Gronkh, sage ich, so à la Häcksler, aber es ist eigentlich die logischste Idee für einen Monsterfall. Er hat es einfach zuerst so publik gemacht. Das ist einfach normale Wasserfalle. Wasserlava. Egal. Das wird's auf jeden Fall dann. Da habe ich noch ein bisschen ein Kunstwerkchen gemacht, wie ihr seht. Ja. Schön, gell, so ein Kunstwerkchen graben. Bildhauer bin ich. So. Und jetzt habe ich eigentlich gedacht, könnten wir im Let's Play, da haben wir nicht genug Stege gehabt, also ich zumindest. Jetzt müsste ich eigentlich rasch zurück go pennen. Aber Angst, die Schiene benutzen wegen der Creepers, das ist uncool. Ah ja, schau. Da habe ich noch Fallen gestellt. Ich hoffe, er geht rein. Ich erzähle dann in der nächsten Folge, ob er reingeht ist. Es sollte so gehen. Ah, Hilfe, Hilfe! Da ist man so drinnen und kommt nicht mehr raus. Hahaha. Lässige. Hilfe, Hilfe! Hahaha. Gut. Die Idee habe ich auch geklaut. Also geklaut. Ich bin per Zufall auf ein Video gestoßen, das der da gezeigt hat. Jetzt habe ich es mal aufgestellt für den Mori oder den Green Ray. Mal schauen. Oh, jetzt hat mich der Hund vom Bruder gerade ganz schief angeschaut, wenn ich so gelacht habe. Ja, ist schon gut dort. Ich bin falsch gelaufen, ich wollte runtergehen. Zwar gut Ofen leeren. So wie es aussieht. Ja Mann, rechtzeitig. Ja, wir gehen wieder auffüllen da. Jetzt habe ich vorher alles aus der Monsterfalle rausgeholt unten. So. Ja, dann bleibst du halt dort, du Kohle. So, jetzt habe ich ja viel zu viel Kohle. He? Ah, das kommt weg, Leute. Das ist im Fall... Am Sonntag hat der Ofen 3 oder 4 Mal, also ich habe es nur ein- oder zweimal miterlebt. Einer ist sogar nur, wo er ganz brennt hat, also wirklich alle Öfen beleidigt, alles voll. Und es war nur am Bröteln gewesen, ich sag's euch. Sowas vom Bräteln. Da innen war so eine Hitze gewesen, das glaubt ihr gar nicht. So. Sehr schön. Ah, das sind die übrigen da. Gut, ich gehe jetzt die einfach rasch da rein. Das sowieso. Gut. Gravel und Dirt brauchen wir auch nicht, das können wir auch stehen lassen. Hä? Dirty Dirt. Und der Gravy Gravel. Groovy Baby. Also komm rein. Dürüm, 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 dürüm. Und ja, ich weiss, man könnte jetzt noch 7 ganze weitere Blöcke bräteln. Pff, ist mir scheißegal. Ich habe Kohle. Ich habe so viel Kohle, das glaubt ihr ja gar nicht. Ein paar Öfen voll. Das werden alles Burgsteine da. So. Da können wir eigentlich schon zack wieder einsteigen und let's go! To the night. Oh, ich hätte sollen schlafen. Wünschen mir Glück, Leute. Ich nehme mal das Schwert zum etwaige Angreifer abschlagen. Ja, genau, das meine ich. Ui, du! Hä? Ja, komm, Gesicht. Komm da füre, Gesicht. Mach mir ja nichts kaputt. Oh, leck, ist das knapp gewesen. Ja, gell, von wo kommen die jetzt überall, hä? Ah, ich werde mit euch allen fertig, komm. Komm, explodier doch. Ja, genau so. Und du, Skeletinho. Dir fahre ich also gerade davon. Ich glaube, es sollte jetzt niemand mehr kommen. So. Los, los, los! Gut. Leck du mir am Chip. Das war jetzt knapp gewesen. Da sind wir zum Glück sicher, da kann nicht wirklich etwas spawnen. Aber dort oben ist natürlich noch alles unsicher, ich sag's euch. Da ist es auch noch ein bisschen gefährlich, also es könnte auch einer auf den Kopf gehen. Wow, habt ihr gesehen? Creepy Man. Also komm, Gesicht. Kommt da raus. Da kannst du sogar noch ein bisschen wegsprengen, da komm. Aha. Oh. Nein. Wartet geschwind. Nein, nein. Ah! So ein Dödel, es hat nicht geklappt. Eben, ich wollte wieder probieren, die Schallplatte zu holen. Aber das ist schon gut, das Creeperloch. Da wird dann gerade mein See, weil ein paar Bäume müssen auch noch aufgestellt werden. So. Ein Ding habe ich leider noch nicht. Ach, überall. Oh, überall dieses Viechers. Was soll ich sagen, Ding? Ich weiss grad nicht, was ich will sagen, Mann. Egal. Nein, ich hab keine Fackel mehr. Dann muss es ohne gehen, Leute. Dann muss es ohne gehen. So. Es ist eigentlich genug hell, oder? Was meint ihr? Ich find's okay. Jetzt ist die Frage, soll man da noch ein bisschen rumlaufen draussen oder nicht? Mach ich da noch Stege her, so als Dach oder nicht? Ja, mach ich. So. Fetzen wir doch da einfach noch etwas drauf. Den Eingang muss ich aber noch, muss ich da machen. Wäre ein bisschen geschickter. So. Also geschickter. Ja, es sieht dann einfach besser aus, als wenn man da gerade in die Mauer muss reinlaufen, oder? Da mein Mondfenster. Ach, wie schön. Bailando, bailando. Ich weiß nicht, wie ich jetzt auf Bailando komme, aber ja gut, das kennt ihr eh nicht mehr, das Lied, oder? Da ist uralt. Da bin ich noch in der 6. Klasse gewesen, du. Oh. Da können wir grad gut geniessen, hä? Mit diesen Bugs ist es einfach nicht cool. Egal. Schöne Sonne. Jetzt muss ich dann grad geschwind geniessen. Gesundheit, danke. Okay. Nein, zu weit oben. Ich kenne mich selber noch nicht ganz aus. Das ist eben ein kleines Problem. Aber das wird, Leute. Das wird. Oh. Ja, und wie es jetzt weitergeht, ich weiss es selber noch nicht. Wahrscheinlich zeige ich einfach immer wieder ein bisschen, wie es einfach, ja, unsere Fortschritte und so. Oder und eben das nächste Mal, wenn er dann dabei ist, zeige ich noch sein Haus. Das habe ich nämlich von ihnen immer noch nicht gezeigt. Das kann er dann ein bisschen erzählen. Und die Fahrt rauf bis zum Bahnhof und dann seine Burgen. Wie ist eher eine Kaserne dann. So. Bereit für den Krieg gegen die Drachen, die da überall kommen. Hoffe ich. Nein, nein. Jetzt, ich habe mir einen Vorrat angesammelt, habt ihr gesehen? Geil, hä? Alles heute geholt. Fast alles, ein bisschen hat's noch drinnen gehabt. Aber ich gehe nach dem LP, gehe ich auch wieder go weitergraben und tu dann grad wieder rein. Und das LP ist jetzt eigentlich auch grad vorbei. Und nur noch rasch zeigen, wie es weitergeht da aussen. Jetzt werde ich wahrscheinlich auch einfach noch die Stege hermachen. Noch zusätzlich. Nein, das unten dran nehme ich nicht weg. Das soll einfach so bleiben. C'est egal. So, ja. Mit meiner Burg. Das lassen wir auf. Da kann man noch rein und rauslaufen. Sag ich Tschüss. Bis zum nächsten Mal. Viel Spaß beim selber bauen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Kommentiert doch, was wir sonst noch könnten machen und so. Es wird auf jeden Fall meine Burg wird dann noch verbunden mit der Monsterfalle, die sich dort unten befindet, wie ihr wisst. Ja, und ich werde auch noch eine Verbindung runter machen, auf jeden Fall. Also, see you later, Alligator, und bis bald. Peace!